Wir sind Fabi und Anne und wir wollen auf diesem Grundstück einen Campingplatz eröffnen. Ja, nach 3 Jahren Fulltime Vanlife ist es für uns jetzt einfach an der Zeit, ein neues, spannendes Abenteuer zu wagen. Wir wollen aber nicht nur einen Campingplatz bauen für Camper und Vanlifer. Unser Ziel ist es, euch einen Ort zu bieten, wo ihr eine grandiose Zeit haben könnt, aber auch noch viel mehr eine Begegnungsstätte, um andere Menschen und andere Camper kennenzulernen. Deswegen werden wir das Gelände Schritt für Schritt mit Begegnungsstätten erweitern, beispielsweise einem Gartenbereich, einem Pool oder sogar einem Saunabereich. Aber das absolute Highlight ist auf jeden Fall die Event-Location mitten im Herzen dieses Campingplatzes. Zu der voll ausgestatteten Event-Location ein bisschen später im Video, also auf jeden Fall dranbleiben. Und wenn das alles, was Fabi gerade aufgezählt hat, noch nicht genug wäre, dann schaut mal hier hinter uns, da steht eine Scheune, da wird noch etwas ganz Besonderes draus gemacht. Was das genau ist, dazu werden wir euch später im Video etwas mehr berichten. Das heißt, bleibt auf jeden Fall dran. Ihr seht schon, es liegt extrem viel Arbeit vor uns und sehr, sehr viele unterschiedliche spannende Projekte. Wenn ihr unsere Projekte verfolgen wollt, dann abonniert definitiv unseren Kanal, damit ihr immer auf dem Laufenden bleibt. Wir fangen jetzt aber an und gucken uns das Gelände an. Kommt mit! So, dann lasst uns mal gleich zum Herzstück kommen. Der Stellplatz befindet sich auf dem südlichen Teil des Geländes. Ihr seht, der Harz zeigt sich von der besten Seite. Es schneit, es sieht grandios aus. Also im Harz gibt es halt wirklich noch Jahreszeiten. Sieht super aus, richtig schön eingeschneit alles hier. Und wir gucken einfach mal auf den Teil des Grundstückes, der sich dann später zu unserem Camping-Stellplatz verwandeln wird. Da sind aktuell noch ein paar LKWs zu sehen. Die müsst ihr euch jetzt mal wegstellen. Die müssen natürlich dann auf jeden Fall noch weg. Aktuell wird die Fläche einfach noch ein bisschen anders genutzt. Ihr seht jetzt hier eine richtig große Fläche. Die ist auch mit Kies aufgeschüttet. Also sollte kein Problem sein, jetzt hier mit dem Camper drauf zu fahren und hier wieder wegzukommen. Das ist wirklich gut verdichtet, das Ganze. Und ihr seht auch schon die Freifläche hinten raus. Das ist wirklich grandios. Vor allem, weil die Fläche darf nicht mehr verbaut werden. Das ist alles unbebaubares Gebiet sozusagen. Und ihr könnt euch vorstellen, ihr könnt dann mit dem Camper wirklich bis an die Kante ranfahren und habt dann diese grandiose Sicht hinten raus auf die grüne Wiese, auf den Harz, auf eine riesen schöne Freifläche. Perfekt zum Frühstücken oder um sich es einfach gut gehen zu lassen und ja, die Natur zu genießen hier im Harz. Ihr wisst, für einen Campingplatz braucht man ein paar Sachen, zum Beispiel Strom. Strom ist jetzt hier noch gar nicht vorhanden. Also das ist auf jeden Fall eine Sache, für die wir noch ein bisschen Gehirnschmalz einfließen lassen müssen. Wie verlegen wir das Ganze? Wo kommen Ladestationen hin, damit ihr mit dem Camper dann auch Strom habt, falls ihr nicht autark steht. Da müssen wir uns noch ein bisschen was einfallen lassen. Was wir auf jeden Fall schon haben, ist eine Wasserentnahmestelle. Ja, ist noch ausbaufähig, sage ich mal. Da müssen noch ein paar hin. Und dann müssen wir gucken, dass wir neben dem Wasser auch gleich noch eine Entsorgungsstelle machen. Das sind auf jeden Fall große Themen, die uns da noch beschäftigen werden. Aber ich würde mal sagen, wir gucken mal ein bisschen vor Richtung Ausblick. Ihr seht also, Platz ist hier auf jeden Fall genug da. Also hier stehen gerade richtig große 40 Tonner rum. Wir müssen uns noch ein bisschen Gedanken machen, wie wir die ganzen Parzellen dann zwischeneinander vielleicht ein bisschen trennen, wie wir auch das Muster legen, wie dann die einzelnen Campingfahrzeuge zueinander stellen. Höchstwahrscheinlich dann hinten raus, dass man die schöne Aussicht genießen kann. Aber das ist alles noch in der Planungsphase aktuell. Platz ist auf jeden Fall genug da. Also da ist ziemlich viel grüne Wiese noch für uns gerade, um da ein bisschen rumzuspielen. So viel gibt es ja aber noch nicht zu sehen. Das Coole ist aber an diesem ganzen Gelände, das war es noch nicht. Also es gibt schon Sachen hier drauf. Und was das ist und was auch noch zusätzlich kommt, das zeigt euch jetzt mal Anne. Schönes Wetter. Ja, daran muss man sich gewöhnen, wenn man jetzt, so wie wir im Harz lebt. Es ist heute wirklich eisig, eisig kalt. Aber ich muss sagen, die Landschaft sieht mit dem bisschen Schnee schon richtig, richtig schön aus. Und wir
gewöhnen uns da einfach schon mal dran. Und wie Fabi so schön gesagt hat, ist ein bisschen Schweden in Deutschland-Feeling. So, aber jetzt gucken wir mal, was es hier auf dem Gelände noch so gibt und was daraus entstehen soll. Hier im Hintergrund seht ihr jetzt nämlich diese diese große Scheune. Und da ist was ganz Besonderes geplant. Wie wir gesagt haben, soll das nicht ein einfacher Stellplatz werden, sondern wir wollen euch ein ganz besonderes Feeling geben. Wir wollen euch ein besonderes Erlebnis geben. Und dafür wurde sich überlegt, dass man ja einen Pool und eventuell auch einen Saunabereich hier mit einbetten kann. Das Ganze soll also hier so in diesem Bereich entstehen. Was daran ganz cool ist, man hat auch hier wieder den wunderschönen Ausblick in die unbebaute Natur vom Harz. Das heißt, beim Saunagang kann man drinnen schwitzen, während so ein Wetter ist und einfach raus in die Natur gucken. Ja, geil. Könnte ich jetzt auch gebrauchen, das Warme. Ja, das würde ich jetzt auch nehmen. Das wird aber noch ein bisschen dauern, ehe das dann mal da ist. Aber wir könnten eigentlich mal noch in den Garten gucken, würde ich sagen. Ja, dann kommt mal mit. Fabi stand eben schon davor, man konnte schon mal so ein bisschen reinlinsen, aber es geht hier bei dem Grundstück auch noch runter in so einen kleinen Gartenbereich. Das ist natürlich im Sommer noch mal viel, viel bunter und es ist natürlich auch viel leichter, sich dann vorzustellen, aber ich würde sagen, wir schauen es uns trotzdem mal an. Für die ganz Mutigen ist hier auch die rote Rutsche. Das heißt, man kann auch die Treppe abkürzen und einfach den Rutschweg nehmen. Vielleicht kriege ich Fabi in dem einen oder anderen Video noch dazu, dass er euch das mal demonstriert. Hier sind wir jetzt im Garten oder auf dem Grundstück, wie auch immer man es nimmt. Und hier im Hintergrund seht ihr schon, dass hier im letzten Jahr schon richtig viel vorbereitet wurde. Es wurden schon Bäume gepflanzt. Das ist im Sommer ein richtig schöner Blumenhang. Und da soll perspektivisch auch die Möglichkeit sein, dass man da mit dem Tisch sitzt, vielleicht was Leckeres frühstückt, einen Kaffee trinkt. Also auch hier nochmal ein Ort mitten in der Natur. Und wie ihr wisst, Fabi und ich lieben Kaffee. Wir lieben es, Kaffee zu trinken. Und ich freue mich jetzt schon, wenn wir da im Sommer einfach mal sitzen und einen leckeren Kaffee trinken. Oder? Auf jeden Fall. Aber es gibt ja noch ein anderes Highlight hier auf dem Grundstück, was besonders für Wanderer interessant sein sollte. Ja, also wer es noch nicht weiß, der Harz ist ein richtig cooles Wandergebiet und meines Wissens nach auch ein Geocaching-Ort. Und wenn wir uns einmal umdrehen alle, dann sehen wir mitten in dieser Harzlandschaft ein rotes Sofa stehen. Aber was hat es denn damit auf sich? Na gut, dann übernehme ich hier mal wieder. Ja, ein bisschen merkwürdig, so mitten in einer verschneiten Landschaft ein rotes Sofa. Ich weiß ehrlich gesagt nicht ganz genau, was die Geschichte dahinter ist und warum man hier ein rotes Sofa baut. Das Ding ist aber, dass hier wirklich tagtäglich relativ viele Leute kommen und sich einfach auf dieses Sofa setzen und das als Ausgangspunkt sehen, diesen Geocaching zu aktivieren. Ich weiß nicht ganz genau, wie das läuft. Wahrscheinlich trägt man es in irgendeine App oder sowas ein und kann dann sagen, man war beim roten Sofa. Ist auf jeden Fall eine richtig schöne Aussicht. Ich kann mir das auch sehr gut vorstellen, wenn jetzt hier schönes Wetter ist und die Sonne scheint, dass man da einfach mal sein Picknick mitnimmt und hier einfach schön auf der Wiese was isst. Aber lasst uns mal hingucken. Die Hexen sind auf jeden Fall auch am Start. Ja, hier ist noch ein bisschen was zum roten Sofa geschrieben. Eine Stempelstelle, also oldschool. Es gibt keine App oder so, man stempelt das noch schön. Und ja, wer mal vorbeikommen möchte. Aber ich würd sagen, damit wir das Sofa sehen, müssten wir noch einmal rumgehen. Gucken wir auf die andere Seite rüber. Ja, von der Seite sieht es tatsächlich aus wie ein Sofa und nicht nur wie eine rote Wand. Ganz lustig. Ich kann ja mal versuchen hochzukommen. Und jetzt sagst du, und jetzt stehe ich auf dem roten Sofa oder so ganz laut. Ich stehe auf dem roten Sofa. Ganz laut. Warte, dann komm gleich runtergehüpft, wenn ich angelaufen komme. Warte. Ja, du bist lustig. Okay, gut. So, keine Knochen brechen. Ich muss euch noch was zeigen. Ah.
Das habe ich mir ein bisschen dynamischer gewünscht, Aber das war noch nicht alles. Das war noch nicht alles. Ich weiß, ihr könnt es nicht glauben, aber das rote Sofa war nicht das absolute Highlight von der gesamten Tour. Deswegen gehen wir gleich mal weiter und gucken zu noch ein paar Sachen, die es schon auf diesem Gelände gibt und die irgendwie verblüffenderweise, es ist nicht eigentlich für den Campingplatz gemacht, aber verblüffenderweise passt wie Arsch auf Eimer, muss man sagen, dass es die Sachen schon gibt und die zeigen wir euch jetzt. Dazu müssen wir aber wieder die Treppe hochgehen und ein bisschen aufpassen. Es ist matschig, es ist verschneit und es ist glatt vor allem. Einmal zwischen den ganzen LKWs vorbei, die hier stehen. Und ja, jetzt habt ihr ein bisschen Blick auf die Nordseite des Geländes. Wir kommen jetzt gerade vom Süden hochgelaufen und kommen jetzt zu etwas ganz Verrücktem, was auf diesem Gelände schon ist. Hat ein bisschen mit den LKWs hier zu tun, die es ja schon gibt. Und zwar befindet sich auf dem Gelände eine eigene Dieseltankstelle. So, im Hintergrund könnt ihr vielleicht Pablo entdecken. Ich helfe euch mal. Auf der Seite, da steht er geparkt, neben dem blauen. Ja, hier ist schon mal eine Wasserstelle. Wird bestimmt nicht die letzte bleiben, aber immerhin ist schon mal eine da. Und dahinter befindet sich gleich die Dieseltankstelle. Kein Plan, ob man das irgendwie kommerzialisiert dann dafür nutzen, aber haben ist besser als brauchen. Hier steht eine. Mal gucken, was wir daraus machen. Sind wir schon richtig viel über das Gelände gelaufen und ganz ehrlich, ich könnte jetzt echt mal was zum Snacken gebrauchen. Anne braucht was zum Snacken und glücklicherweise haben wir genau das Richtige auch auf diesem Gelände hier. Aber erstmal brauchen wir Geld. Okay, dann gib mal mir die Kamera. So, jetzt ist die Frage, was nehmen wir? Ich würde aber schon fast sagen, ihr wisst, wir lieben es, Kaffee zu trinken. Und unser Kaffeevorrat neigt sich dem Ende zu. Ich hole uns jetzt einen Kaffee. Das Gute ist, ihr könnt hier entweder bar oder mit Karte zahlen. Ich entscheide mich für die Karte. So. Stolze Besitzerin vom Röstkaffee aus der Harzer Kaffeerösterei. Richtig cool. Aber lass uns mal zum absoluten Highlight kommen, was es schon auf diesem Gelände gibt. Jetzt waren wir ganz viel auf dem Gelände. Ihr seht hoffentlich oder merkt hoffentlich auch, wie euphorisch wir sind. Aber das absolute Herzstück von dem ganzen Projekt, von dem Grundstück, ist die Event-Location. Und an der Stelle können wir einfach nur schon mal einen riesen Applaus, ein Danke, ein Lob, was auch immer, an diejenigen geben, die dieses ganze Projekt der Event-Location und von dem Grundstück hier in den letzten Jahren schon aufgebaut haben. Die werden wir euch natürlich auch noch genauer vorstellen. Aber schon mal ein riesen fettes Lob. Und jetzt habe ich schon sehr viel vorab gelobt. Jetzt zeigen wir es euch auch. Also kommt mal mit, wir gehen mal schnell rein. Ja, ab ins Warme, ey. Es wird auch mal Zeit. Hier stehen wir jetzt direkt vor der Event-Location. Die Location heißt Werk 3 und befindet sich in Benneckenstein. Wir verlinken euch in den Shownotes auch definitiv die Homepage, Instagram-Profil und alles, was dazu gehört, damit ihr auch schon mal reingucken könnt und ein Gefühl dafür bekommt. Wir zeigen euch das jetzt einfach mal, wie es da aktuell drin aussieht.
was da jetzt schon für Events sind, wie das alles abläuft, das wird in den nächsten Videos noch viel, viel mehr zum Thema werden. Heute soll es wirklich darum gehen, einfach mal einen Überblick zu bekommen. Und ihr könnt ja mal schon mal in die Kommentare schreiben, ob ihr Lust hättet auf ein Vanlife-Event. Und hier steht ihr auch schon direkt in dem ersten Raum, in der Empfangshalle und vor allem seht ihr im Hintergrund schon die richtig, richtig coole Bar. Da gibt es jetzt seit neuestem nämlich auch super schöne Barhocker. Und ich kann euch sagen, man sitzt hier richtig bequem und kann an der Bar auch super versacken. Ich stehe jetzt mittlerweile zwar hinter der Bar, aber ich kann mir auch vorstellen, bei dem einen oder anderen Event mal hier zu sitzen und was Leckeres zu trinken. Aber in der Event-Location geht es natürlich darum, tolle Events zu haben. Und dafür gibt es diesen riesen Raum. Ihr seht schon, hier sind schon Tische aufgebaut. Wir hatten hier vor ein paar Tagen eine private Geburtstagsfeier, die hier gefeiert wurde. Und dafür ist eben noch das Setup. Hier können aber ganz unterschiedliche Sachen stattfinden. Also es war schon von Geburtstagen, Hochzeiten, aber auch Events wie zum St. Patrick's Day dieses Jahr zum Beispiel. Also wirklich ist es alles möglich. Es gibt hier eine voll ausgestattete, vor allem top ausgestattete Küche, wo auch Grillseminare angeboten werden. Man kann hier ein Showcooking machen. Also es ist wirklich ganz, ganz viel möglich. Wir haben hier eine Bühne, wo dann die Künstler auftreten, hatten hier ein ganz, ganz tolles Boogie-Woogie-Event im letzten Jahr. Und es ist auch genügend Raum zum Tanzen, zum Spaß haben und einfach ja, eine richtig tolle Zeit zu haben. Du hast das Coolste an der Küche vergessen, nämlich, dass man die Küche rausfahren kann. Richtig. Also die Küche ist sehr, sehr groß und die ist auch super praktisch. Aber für manche Events muss man sie natürlich rausfahren. Deswegen, das ist alles möglich. Dann erweitert sich natürlich dieser ganze Bereich. Hier ist noch Platz für weitere Tische und Stühle oder beispielsweise für eine Tanzfläche. Ja, und ihr seht auch, Platz für eine Bühne ist hinter uns und die ist modular. Das heißt, die kann man auch echt groß erweitern. Wir hatten jetzt schon, wie gesagt, dieses Boogie Woogie Festival und haben Platz für ja, mehrere Musikanten, die dann drauf musizieren. Und ich kann mir auch vorstellen, dass es eine sehr coole Bühne ist und das ein oder andere Vanlife-Event hier abzuhalten. Danach noch ein schönes, kühles Bier zu trinken und einfach über ja, das Camping allgemein so ein bisschen zu quatschen. Könnt ihr mal in die Kommentare schreiben, ob ihr da dabei wärt. Ja, ich würde sagen, wir gucken uns mal die Sanitäranlagen an, weil die sind auch richtig schick. Ah, und im Hintergrund, falls ihr es schon entdeckt habt, sind ganz besondere Bilder. Das sind nämlich Originalfotos aus der ehemaligen Location. Das war früher nämlich ein Sägewerk, deswegen Werk 3. Und hier seht ihr, wie das früher hier ausgesehen hat. Und das sind wirklich noch die Vorfahren von den Leuten, die das jetzt betreiben. Wie euch vielleicht auch schon aufgefallen ist, das Ganze wurde hier vor 3 Jahren komplett saniert, neu aufgebaut und es ist wirklich so ein richtiger Charme aus Industrielook und modernen Einrichtungen, modernen Vorrichtungen und das macht es auf jeden Fall extrem besonders. Und ihr befindet euch mitten im Harz, also so eine coole Event-Location mitten in Deutschland, mitten im Harz. Ja, habe ich zumindest noch nicht so häufig gesehen. So, aber jetzt gucken wir uns die Bäder noch an. Vielleicht noch ein ganz kurzer Schwenk zum Ausblick. Hier waren wir vorhin und haben euch das Gelände gezeigt und ihr seht schon, man kann quasi auch von hier wieder schön rausgucken. Hat hier im Sommer noch eine super Terrasse, also auch hier kann man im Sommer draußen stehen, das Event nach drinnen, nach draußen verlagern. Es gibt hier wirklich sehr, sehr viele tolle Möglichkeiten. Ach ja, und das Bild da im Hintergrund war übrigens unser Weihnachtsgeschenk. Ja, schaut euch die Sanitäranlagen an. Ich meine, wie cool ist das denn bitte? Die sind wirklich super modern, es fehlt an nichts, es ist alles sehr, sehr schön und ästhetisch ausgestattet. Und es wurde vor allem auch darauf geachtet, dass alles mit wenigen Berührungen wie möglich ausgestattet ist,
Man hat es eben schon bei den Türgriffen sozusagen gesehen, auch bei den Wasserhähnen. Also es ist alles komplett, ohne dass ich irgendwas berühren muss. Und eins meiner Highlights von der Location ist hier dieser Weg entlang der Sanitäranlagen, weil hier einfach so tolle Bilder aus dem Harz sind mit der Beleuchtung. Also ich finde, das kann sich echt sehen lassen und man kriegt vor allem direkt einen richtig schönen Einblick vom Harz, wie jetzt hier beispielsweise im Hintergrund die Harzer Schmalspurbahn, die wir ja im letzten Video auch schon zumindest gehört haben. Eine Sache fehlt noch und da wird Fabi jetzt nochmal drauf eingehen. Im Prinzip habt ihr jetzt schon das gesehen, was es auf diesem Gelände gibt. Das ist schon echt einiges und ich glaube, da lassen sich sehr viele Effekte zwischen dem Campingplatz und den Sachen, die es hier schon gibt, realisieren, die wirklich cool sind, wie beispielsweise Events extra für euch, für die Campinggemeinschaft, für die Vanlife-Gemeinschaft und dann gleichzeitig natürlich das Campen allgemein draußen auf dem wunderschönen Gelände. Aber es gibt noch ein paar Projekte, die noch zusätzlich kommen, neben der Sauna, neben dem Poolbereich, neben alles, was zu dem Campingplatz noch dazugehört. Das sind nämlich 2 Gebäude, die noch hinten dran sind. Und wir hatten euch ja schon am Anfang erwähnt, dass es diese eine Scheune gibt, für die wir was ganz Besonderes vorhaben. Aber davor gehen wir erstmal in den Zwischenraum und der ist aktuell eine Lagerhalle. Und da haben wir auch noch was vor. Also es hört nicht auf, es sind viele, viele Projekte und das wird sich am Ende alles zusammenfügen und es ist wirklich grandios und richtig viel und richtig cool. Ich muss ein bisschen aufpassen, dass ich hier nicht gegen irgendeinen Stuhl laufe. Jetzt gehen wir nach hinten. Hier ist es noch schön warm, jetzt wird es gleich ein bisschen kälter, weil die Heizung ist aktuell nur in diesem Bereich. Wir gehen jetzt nämlich in die Lagerhalle. Wir gehen jetzt hier mal durch die Tür und gucken uns den Bereich an. So, hier seht ihr jetzt den Bereich, wo das Unspektakulärste aktuell ist, nämlich die ganzen Lagermöglichkeiten. Ja, wir haben hier eine Möglichkeit, unsere Getränke zu lagern, beispielsweise aber auch Grills oder Leitern, Tische, das ganze Gerümpel, wo wir sonst, wo wir ein bisschen Platz für brauchen. Es findet alles hier statt und also so aktuell sehr unspektakulär. Unsere Idee ist aber aktuell, dass hieraus ein Kaffee entstehen soll. Und die Integration richtig cool in die Richtung raus, die ihr vorhin gesehen habt. Also in die Richtung zum Campingplatz soll dann eine Terrasse stattfinden oder gebaut werden, auf die ihr dann, wenn es schön ist, einfach draußen sitzen könnt. Oder dann, wenn es schlecht Wetter ist, hier drinnen dann euren Kaffee trinken könnt. Und dann habt ihr im Prinzip einen Campingplatz mit einem Café, mit einer Event-Location. Ich glaube, das ist eine ziemlich coole Kombi und die gibt es noch nicht so oft, glaube ich. Also, was ist denn mit den Leuten, die keinen Camper haben? Und die Leute, die natürlich keinen Camper haben, die sollen natürlich hier auch irgendwie einen Platz zum Schlafen finden. Und das gucken wir uns jetzt mal an. Jetzt gehen wir nämlich dahin, wo wir vorhin von außen angefangen haben, zu dieser alten Scheune, die ein bisschen baufällig ist und die wahrscheinlich weichen muss. Aber das zeigen wir euch jetzt. Türe, öffne dich. Machen wir mal die Tür hier auf. Hier, komm mal mit. Oh, jetzt wird es natürlich... Warte, sieht man mich? Ja, sieht lustig aus. So, ihr seht, ich muss mich selber anleuchten. Ihr werdet wahrscheinlich nicht viel sehen. Es wird langsam dunkel. Es ist ja noch Winter und das ist einfach eine alte Scheune hier noch. Und wir haben vor, hier perspektivisch Ferienunterkünfte zu bauen für Menschen mit körperlichen Behinderungen. Einfach Wohnungen, die einfach in Easy Access, also leicht zugänglich sind, die ebenerdig sind, wo einfach Platz ist in den Bädern und in den Toiletten, dass die Leute einfach mit dem Rollstuhl reinkommen können und ganz easy auch den Harz erleben können. Und das ist ein sehr wichtiges und auch ein Herzensprojekt von uns und auch von den Eigentümern dieses Grundstücks hier. Und natürlich wird das nicht von heute auf morgen sowas gebaut werden, aber das ist uns ganz wichtig, dass einfach jeder Mensch den Harz irgendwie erleben kann und hier einfach die Natur genießen kann. Und das
Das haben wir hiermit vor. Kann man sich vielleicht aktuell noch nicht so wirklich vorstellen. Wie sieht's denn aus? Es gibt ja noch etwas, was auch aktuell schon buchbar ist, wenn man jetzt schon mal seinen Urlaub hier im Harz verbringen möchte. Genau, aktuell haben wir schon hier auf diesem Gelände eine Ferienwohnung, die können wir euch auch unten verlinken. Falls ihr Lust habt, das Gelände schon mal anzugucken, beziehungsweise ja, einfach mal in den Harz zu kommen, können wir euch die Ferienwohnung auf jeden Fall empfehlen. Sehr gut geworden auch. Okay, aber jetzt raus aus der Kälte. Ich würde sagen, wir gehen mal wieder zurück und ihr seht ja hier eh nicht so viel. Deswegen einmal zurück. Ich hoffe, euch hat die Führung über das Gelände gefallen. Wir haben hier richtig viel vor. Das wird das größte Projekt unseres Lebens. Ich glaube, ihr könnt euch das vorstellen. Es sind sehr, sehr viele Sachen noch zu machen und viele Projekte, die wir angehen müssen. Und wir hoffen natürlich, ihr seid dabei. Das wird richtig spannend, das wird richtig cool. Und das Coole ist ja, ihr könnt den Prozess nicht nur auf YouTube sehen, ihr könnt den später auch im wirklichen Leben sehen und ihr könnt mal vorbeikommen. Und ja, wir können mal eine Runde quatschen. Ja, wir freuen uns wirklich ganz, ganz extrem drauf. Wir sind unfassbar dankbar für diese Chance, für dieses Abenteuer. Wir freuen uns auf alles, was in den kommenden Wochen, Monaten und Jahren jetzt hier entstehen wird, mit euch diesen Fortschritt zu dokumentieren. Wir freuen uns auf euer Input. Wir sind gespannt auf euer Feedback. Und vor allem, wenn euch das Video gefallen hat, wenn euch diese Tour gefallen hat, gebt dem Video doch gerne ein Like. Wir freuen uns definitiv, dass ihr Teil unserer Reise seid. Und ich würde sagen, wir ziehen uns jetzt ins Warme zurück, machen uns einen leckeren Kaffee und dann hören wir uns... Warte, wann hören wir uns denn wieder? Es sind natürlich noch super viele Fragen, die jetzt offen sind und auch für uns noch offen sind. Und die werden wir euch Schritt für Schritt erklären, zum Beispiel, wo das Ganze hier ist und wie wir dazu gekommen sind. Das sind offene Fragen, die jetzt wahrscheinlich bei euch erstmal aufpoppen werden. Aber das wird Stück für Stück von uns beantwortet werden in den nächsten Wochen. Ja, damit sagen wir Tschüss an der Stelle. Danke, dass ihr dran geblieben seid. Danke, dass ihr eingeschaltet habt. Und wir sehen uns im nächsten Video wieder.